Augustwind sein Lied, nur Manning Vogel zieht's nach Süden. Aber wenn es früher kommt, du brauchst nicht lang, du ist wieder da. Und er singt sein Liedl fein, vor lauter Freit, mir helfen da sein Frieden. Denn du ist halt daheim, ihr ist sei Bahn, du gehört hin. Ja, daheim ist daheim. An den Flak hängt dein Herz, du kennst jetzt heiße jeden Bahn. Ja, daheim ist daheim. Da draußen wohnt in der Fremd, da wird's geladen. Damit ist nicht bloß ein Wort, das was uns sucht, denk nicht groß drüber noch. Damit sei der Falter ungewiesen, der Barsch und Unnerwald. Hier wo deine Wurzeln sein und all die Leid, die deine Spur verstehen. Wo du noch so sei kannst, wie du bist, du gehörst hin. Ja, daheim ist daheim. An den Flak hängt dein Herz, du kennst jetzt heiße jeden Bahn. Ist daheim. Da draußen wohnt in der Fremd, da wird's geladen. Ja, daheim ist daheim. Glück auf, liebe Zuschauer. Zum ersten Mal hast am Freitagabend, so klingt's bei uns im Erzgebirg. Na und so fröhlich, wie es mit der Randfichten losgegangen ist, soll es auch gleich Wetter gehen. Denn wir haben dieses Jahr in unserem Erzgebirg einige runde Jubiläen und Geburtstage von Textdichtern, Komponisten und Ensembles zu feiern. Na und da will ich doch hier und dort vorbeigehen und ganz herzlich gratulieren. Na und ihr seid doch hoffentlich mit dabei bei meiner kleinen Rundreise. Los geht's in Ehrenfriedersdorf. Glück auf miteinander, Glück auf euch ihr Leid, wie schön, dass ihr alle hier herkomme seid. Wir loben euch alle von Herzen heiterei, mit uns wolle Stunden, racht fröhlich zu sei. Es so, wie's bei uns in Erzgebirg geht, soll singe und klinge und ihr macht doch mit. Es soll gemütlich, soll lustig zugehen, viel Spaß ich versprach euch, heit wird's wieder schien. Donnerstagabend in Ehrenfriedersdorf. Da machen sich eine Lehrerin, eine Zahntechnikerin, ein ehemaliger Bergmann, eine Hausfrau, eine Bäckerin, ein Student, eine Angestellte, eine Zahnärztin und ein Bäcker auf dem Weg. Jede Woche, bei jedem Wetter. Es ist nämlich Probe bei der Erzgebirgsgruppe. Und da wird geschwatzt und gelacht, aber letztendlich tun sie auch ganz flässig ihm und singen. Denn sie wollen doch die schönen alten und neue Liedle bei ihren vielen Auftritten gut niederbringen. Und Ausreden gibt's nicht. Wer also nicht krank ist oder in Urlaub, da kommt. Wer bei der Erzgebirgsgruppe mitmacht, da ist mit Leib und Seele dabei. Ich denke auch, die Leute merken das, wenn wir auf der Bühne stehen, dass wir mit dem Herzen singen.
Und wenn wir einen Auftritt haben, so sei sie alle mit, du zählt kein Geburtstag oder sonst eine Feier. Die unsere Devise ist, wenn's gilt, du gilt's. Mit dem Herzen dabei. Ich glaube, das sei sie alle Neune. Das sieht man und das hört man. Eingehängt und nicht gemacht, ein Eber nicht gleich haben. Mitgesungen und mitgelacht, so kommen wir nicht wieder zusammen. Wir heiten noch wieder hinter uns, Geschichte ist vorbei. Und du gehst nach uns, du sollst gemütlich sein. Eingehängt und nicht gemacht, halt immer mit gleich haben. Mitgesungen und mitgelacht, so kommen wir nicht wieder zusammen. Vielleicht sei schon du, der Platz ist knapp, du rück mal halt den Zaun. Offen kann ne Besitz, ne Franz sein Wort und ich setz nicht danach. Eingehängt und nicht gemacht, halt immer nicht gleich haben. Mitgesungen und mitgelacht, so kommen wir nicht wieder zusammen. Also die Einladung habe ich natürlich gerne angenommen. Carmen, ich glaube, wenn ich richtig informiert bin, gibt es einen Grund zum Feiern. Marianne, es ist erstmal schön, dass du da bist. Klick auf. Und wir haben einen Grund. Wir sind 30 Jahre dieses Jahr zusammen. Nun sagt mir mal, so wie ihr aussieht, da kann doch gar niemand von Anfang an dabei gewesen sein. Doch, ich bin schon seit 73 dabei. Dann ist die Katrin dazugekommen, 76, und die Carmen. Und so wie wir jetzt hier sitzen, singen wir seit 96 zusammen. Wer hat denn eigentlich die Gruppe damals gegründet? Also das war der Sonntag Manfred, unser Musiklehrer. Der hat die Gruppe aus dem Schulchor rausgenommen und gesagt, er will die erzgebirgische Tradition ein bisschen pflegen, er will den Spruch aufrechterhalten. Und so sind wir nun zusammengekommen. Ja, und seit der Zeit wird es natürlich viele Auftritte gegeben haben. Und ja, das nicht, das mehr, stimmt. nicht mehr im Erzgebirge. Nee. Wo seid ihr denn überall so rumgekommen? Also in der Advents- und in der Weihnachtszeit da bleiben wir hier bei uns in der Gegend. Da haben wir so viel zu tun, da brauchen wir nicht draußen rum zu ziehen. Aber so übers Jahr, da waren wir auch schon in Bremen, in Wolfsburg. Und was für uns das schönste Miet war, das war, wo wir 1992 das erste Mal bei den Amis waren in Philadelphia. Da gibt es auch einen Erzgebirgsverein und die hatten uns eingeladen. Euch haben wir aber auch des Öfteren schon im Fernsehen gesagt. Deshalb haben wir mal ein kleines bisschen im Archiv gestöbert. Leider konnten wir euren ersten Auftritt beim Fernsehen 1981 nicht auffinden. Gut. Ja, aber das, was wir zusammengestellt haben, die kleine Rückblende, ich denke, das wird euch und natürlich auch unseren Zuschauern bestimmt gefallen. Ja, dann lassen wir uns überraschen. Wenn's draußen im Heißerat wartet und stürmt, ist drinnen im Stübel gar frei. Da wird sich der Buckel am Ofen gewärmt, mal liegt manche Steckwurzel nein. Heißt ist morgen und Lausheit müsst man doch frieren, drin tut näher auf lässig in Ofen schüren, drin tut näher auf lässig in Ofen schüren. I müsse ja, i nütte bleiben noch ein Bingo. I müsse ja, i nütte bleiben noch ein Bingo. In jedem Baum du hängt ein Lied, in jedem Baum du hängt ein Lied. Dann nun sei mir noch arm, dann geht's los die Klar. Dienstag ist der Wald zu schief und sieht so Harmonie. Was hat's die wir noch nicht gesagt, da kommt mir an und guckt sie's an. Es ist für wahr verschiedenste Art, durchwandert mal, das ist es wert. Na, was sagt er nun? Das kann sich doch sagen lassen. Ne? Marianne, Erzgebirgsluft, die hält auch Gang. Also man sah mir noch so gut aus. Carmen, wenn ihr aber so viel unterwegs seid, was sagt ihr eure Familien dazu? Also Marianne und ihre Mama, die haben ja gewusst,
was wir für Hobby haben. Und wenn sie es hätten nicht akzeptiert, dann hätten wir sie nicht genommen. So einfach ist das. No, also das klappt schon. Also die Eltern stehen hinter uns und auch die Männer, das, wenn wir unterwegs sind, da haben sie dann doch was zu essen und wenn sie Ketchup-Bämme sei. Du liebe Zeit. Carmen, zum Jubiläum gibt es da auch noch eine Feier? Ja, wir haben am 4. Oktober haben wir ein Fest, das ist ein Domtrieb im Nachbarort. Die haben einen richtig großen Saal, da tun wir noch mal richtig schön feiern. Und wir machen erst ein Programm, dann spielen die Breitenauer Musikanten zum Tanz. Die ist sehr gut. Und nachher, da lernen sie noch mal die Erzgebirgsgruppe von einer ganz anderen Zeitkette. Und was Schönes kann man auch noch berichten, wir haben eine CD gemacht, eine Jubiläums-CD für unsere Fans und die es noch wahren wollen. Na, da habt ihr ja dieses Jahr noch viel für. Ja. Und ich hoffe, ihr seid da bei mir in der Weihnachtssendung wieder mit dabei. Und weil ihr Jubiläum habt, da habt ihr bei mir einen Wunsch frei. Ja, Mann, das ist schön. Also wir täten uns ja gern die Erzgebirgischen Bussen wünschen. Das sind 3 urische junge Männer, die singen alte erzgebirgische Lieder von Kindern antun. Heute singen sie die falsche Politik, die hat früher gestimmt und die stimmt da heute noch. Wie schön war's doch in alter Zeit, so reden itze alle Leid. Da hat man noch was rechts im Mund, es Volk, das hat sich auch verdrohen. Doch jetzt es ist ne wahre Schand, ist alles außer Rand und Band. Oder dann ganzen Unglück ist schuld die Politik. Drin haben wir doch lieber einen Strick, fei lang und weit dick. Und hängen sie in der Feier, ist nei die falsche Politik. Die hat uns Ben genickt, die niederträchtige, weggeschmissene falsche Politik. Der Lehrgung will über Master sein, dadurch die Macht des meiste Geschrei. Man findet nirgends mehr Zufriedenheit, der Wucher, Schwindel, Hass und Neid. Es galt, das ist ein Volk, sei gut, was Acht ist, wird verlacht, verspott. Der Tanzbuden ist ein Volk, sei Kirch, ist das Zentrumsgewirch. Drin haben wir doch lieber einen Strich, fei lang und fei dick. Und hängen sie in der Feier, ist nei die falsche Politik. Die hat uns Ben genickt, die niederträchtige, weggeschmissene falsche Politik. Sie ist wurde Arbeit hochgeehrt, doch Hitze ist gerot verkehrt. Da wo's am meisten schimpft und schreit, dann ehren und achten alle Leid. Es redet jeder über Hunger und Not, doch wenn man Schlacht betrachten tut, zu Lust und nach Schlachtigkeit, die gab's keiner Zeit. Drin haben wir doch lieber einen Strick, fei lang und fei dick. Und hängen sie in der Feier, ist nei die falsche Politik. Die hat uns Ben genickt, die niederträchtige, weggeschmissene falsche Politik. Wo's würden die unsere alten Song, die denen der Hand die Wund kommt zusammenschlung? Was ist aus ihre Kinderwurm, die haben doch allen Verstand verloren. Es gibt keine Zucht, keine Sittlichkeit, jeder ist gelehrt, gescheit. Der Krebs sei voll, uns Herz ist leer, das ist arm unnormal leer. Drin haben wir doch lieber einen Strick, fei lang und fei dick. Und hängen sie in der Feier, ist nei die falsche Politik. Die hat uns Ben genickt, die niederträchtige, weggeschmissene falsche Politik. Hier in unserem Erzgebirge waren ja viele musikalische Traditionen gepflegt und manche waren ganz neu begründet. Vor 10 Jahren, da gab es eine Annonce in einer Freiberger Zeitung. Es wurden Gunge gesucht, die gerne singen möchten. Oh, da waren die Leute skeptisch, ob sich überhaupt jemand melden wird. Aber siehe da, ganze 15 Bürschle waren's. Und vom schwierigen Anfang kann bestimmt heute noch der Chorleiter Wolfgang Eger ein Liedl davon singen. Aber alle Mühe, die hat sich gelohnt. Heute ist der Freiberger Knabenchor weit über die Grenzen Sachsens hinaus bekannt. Und da kann ich nur sagen, herzlichen Glückwunsch zum 10-jährigen Bestehen. Hier auf der Greifensteh soll das Echolied erklingen. Natürlich wird's gesungen vom Freiberger Knabenchor unter der Leitung von Wolfgang Eger.
lass uns etwas singen. Sing uns ein Liedchen. Warum nicht? Weil du nicht willst. Warum denn nicht? Weil ich keine Lust hab. Schreib doch stille. Schreib doch du Gloria, zu dienen. Nun ist genug, so gehen wir. Wir wollen es schon, wir wollen es schon. Bleib in Frieden, basta, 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 Hallo, Marianne. Sind wir jetzt an der Reihe? Ja, wenn ihr mit euren Vorbereitungen fertig seid, na klar. Ja, alles klar. Du siehst ja schick aus und sportlich. Sag mal, Nerme, was muss man bei euch kennen? Das zum Beispiel. Oh, du liebe Zeit. Das ist ja herrlich, aber ich kann mir vorstellen, dass man da viel üben muss. Ja, wir trainieren 4-mal die Woche. 4-mal in der Woche. Na, das ist natürlich viel. Aber sagt man einmal, könnt ihr ja nur zeigen, was ihr sonst noch drauf Na habt? klar.
So klingt's und springt's in unserem Erzgebirg. Liebe Zuschauer, das waren die Mädchen vom Sportakrobatikverein Schwarzenberg-Grünhain. Und auch hier gibt's ein Jubiläum zu feiern. Der Regine und Karl-Heinz Schreier haben vor 35 Jahren den Verein gegründet. Glück auf euch beiden. Glück auf, Marianne. Es ist aber keine Tradition hier im Erzgebirge, Sportakrobatik. Wie seid ihr denn da drauf gekommen? Also Marianne, das war gar nicht so einfach. In meiner Jugend war ich ein sehr sportliches Mädchen. Und da dachte ich mir, vielleicht ich könnte eine Gruppe selber gründen. Und da scharte ich ein paar Grünhainer Mädchen um mich und versuchte sie für die Sportakrobatik zu begeistern. Und so ging alles eben los vor 35 Jahren. Und was entwickelt denn nun die Übungen und die Choreografien? Ja, Marianne, die Übungen, die sind ja vorgegeben. Es ist ein gewisses Zeitlimit, 2:30. Länger darf eine Übung nicht sein, sonst gibt es Punktabzug. Und die Elemente, das entsprechend der Schwierigkeitsklasse, die die Kinder auch beherrschen, die sind ja alle aus einem internationalen Katalog zusammengestellt, um auch eine gute Schwierigkeitspunktzahl zu erreichen. Und die Choreografien, das macht natürlich meine Frau. Ich bin mehr für die Wurfelemente zuständig, als Sicherheitsstellung und so weiter. Ach, das sieht doch alles so leicht, so elegant aus. Aber ich denke, da steckt viel Arbeit dahinter. Es ist natürlich auch nicht einfach für die Kinder, die aus einem sehr weiten Umkreis hierher kommen, nicht bloß aus Schwarzenberg, sondern aus dem ganzen Landkreis. Und da haben wir auch sehr viel Verständnis für die Eltern, die die Kinder immer hierher bringen und nach den Übungsstunden wieder abholen. Ja, und wenn man da mitmachen möchte bei euch, da braucht man wohl bloß vorbeikommen. Sicher, man braucht einmal vorbeizukommen, man braucht nichts groß weiter mitzubringen. Nur etwas Durchhaltevermögen, denn Sportakrobatik sieht zwar elegant aus, aber es ist doch sehr hart, sich erstmal in Spagat zu quälen, Rondach, Flickflack zu lernen, Saltos. Nun seid ihr ja Deutscher Meister und auch Vizemeister. Was habt ihr euch denn noch so für genommen für dieses Jahr? Also Anfang Oktober, zum Tag der Deutschen Einheit, geht es nach Tillier, unsere Partnerstadt in Grünhain, wo wir einen Schulauftritt gestalten mit 6 Mädchen. Dann ist noch der internationale Waffenschmiedpokal in Suhl, der dieses Jahr wieder dort stattfindet. Und am Jahresende dann unsere große Weihnachtsshow hier in der Halle. Na, da wünsche ich euch natürlich und euren Sportlern viel Glück. Dankeschön, Marianne. Liebe Zuschauer, unsere nächste Künstlerin gehört zum Nachwuchs in unserem Erzgebirg. Therese Fiedler hat das Talent von ihrem Großvater Joachim Süß geerbt und sie spielt fast genauso gut auf der Zither. Das Stückel im Spielzeugland hat der Zithersolist Willi Kaltofen geschrieben. Und er feiert dies Jahr seinen 80. Geburtstag und dazu auch unsere herzlichsten Glückwünsche.
Liebe Zuschauer, wenn Kostüme reden könnten, da hätten die hier viel zu erzählen. Das sei weit in der Welt rumgekommen. Anneliese, wo habt ihr sie denn überall auch gehabt? Das Kostüm da hier, das hatten wir in Paris auch. Hier haben wir so ein schönes Rotes. Wo habt ihr das getrunken? Das haben wir in Jerewan auch gehabt, in Armenien. Oh, wo ihr überall rumgekommen seid. Und das da hier, das hatten wir in Finnland auch, in Kaustinen. Das sieht ja auch schön. Das ist alles Lippespitz. Dort überall, liebe Leute, haben sie gezwitschert, die Tschorlauer Nachtigallen. Naja, und hier ist der Anneliese Espich. Sie ist ja lange Zeit eine Nachtigall gewesen. Ja, bei dir lag sie auch förmlich in der Familie. Ha, meine Mutter war eine alte Nachtigall und ihre Schwester dazu. Und ich habe mit 5 Jahren und meine Cousine 7 Jahren das erste Mal in Tschorlau im Gasthof Hirsch gesungen. Und da haben wir bis 1953 gesungen und dann waren die Tschorlauer Nachtigallen dann aufgelesen. Und später, 1981, haben wir wieder angefangen als Gesangs- und Instrumentalgruppe Tschorlauer Nachtigallen. Na, guck auch her. Und dieses Jahr ist es 80 Jahre her, dass das Quartett gegründet wurde. Anneliese, wir haben ein bisschen in der Chronik geblättert. Es war der Kantor Albert Hänig, der 1923 in Tschorlau mit 4 jungen Mädchen das Hänig-Quartett gründete. Glockenklare Stimme und 4-stimmiger Gesang machten die Gruppe damals fix bekannt. Er singt ja wie den Nachtigallen, suchte begeistert ihr Zuhörer. Und damit war der Name erfunden, die Tschorlauer Nachtigallen. Sie waren Vorbild für viele Erzgebirgsgruppen. Rundfunksendungen und Schallplattenaufnahmen machten sie fix populär. Muss warm in Stübe sein, wenn's in Winter stürmt und schneit. Bis 1953 leitete Albert Hänig die Gruppe, dann löste sie sich vorerst auf. Aber die nächste Generation ließ nicht lang auf sich warten. Die Töchter der Nachtigallen stimmten in den Gesang mit ein. 1961 zwitscherten sie wieder in neuer Besetzung unter der Leitung von Werner Leonhardt. In den nächsten Jahren waren sie weltweit unterwegs. Viele Fernsehauftritte und Gastspiele folgten. Das Herz ist wohn, alles muss verdorren, was so schön geblüht, das haben wir seid. Schafft es Herz in Reiz, muss warm in Stübe sein. Wenn's in Winter stürmt und schneit. Noch einmal wechselte die Besetzung in den 80er Jahren. Ihre Popularität ist nach wie vor sehr groß. Und die musikalische Perfektion ist und bleibt das Morgenzahn der Tschorlauer Nachtigallen. Liebe Zuschauer, das sei alles Nachtigallen. Es ist eine echt erzgebirgische Legende. Na, und ich freue mich ganz besonders, dass ich euch ihr Mäd mal in mir rum hab, alle zusammen. Eigentlich müsste ich drüber nachdenken, bringe ich noch alle Namen zusammen. Na, was aufklappt. Also, das ist der Ruth. Das ist die Christine. Hier haben wir die Sigrid. Und hier ist unsere Anneliese. Hier ist die Gudrun. Und hier haben wir unsere Uschi. Na, und Ulrike, die ist leider fort zur Kur. Aber das, liebe Leute, muss natürlich auch mal sein. Anneliese, zu Anfang, da möchten wir gleich noch ein bisschen was klären. Ja, ohne meiner ging's nicht. Nein. Nicht. Und deshalb haben wir ja welche mit hier sitzen. 1923 hat der Albert Hänig die Nachtigallen gegründet, also das war einmal. Und wir haben 1961 wieder angefangen mit einer Instrumentalgruppe. Und da haben wir halt 2 Männer noch mit da, die von der Gruppe sind. Das ist der Egon und der Günther. Na, ist doch schön, ja? Sigrid, du warst ja in 2 Formationen tätig. Bei euren vielen Auftritten und bei den vielen Proben, die müssen ja sein. Habt ihr das professionell gemacht? Nein, Marianne, haben wir nicht professionell gemacht. Wir haben hart geprobt, jede Woche einmal, bis wir unsere Qualität erreicht haben. Wir haben das aber wirklich nur als Hobby immer gesehen, unsere Arbeit in der Gruppe bei den Tschorlauer Nachtigallen. Ja, und gab es bei euch auch Lieder, die ihr nicht so gern gesungen habt? Da fällt mir spontan eins ein. Soll ich das jetzt mal ganz kurz aussingen lassen? Mal, ne? Ich hu so gern die neue Heiser, wie sie in Karl-Marx-Stadt steht. Jetzt singe ich nochmal weiter. Du liebe Zeit, aber du musst zu dieser Zeit, du musst am das sein. Nun ist es allerdings ein bisschen ruhig geworden in der Tschorlauer Nachtigallen. Wie denkt ihr, wird es da eine neue Generation geben?
Also es ist wirklich schon drin. Aber eine neue Generation im Moment nicht zu erwarten, Marianne. Die Kinder, die müssen erst wieder so langsam an der erzgebirgischen Mundart rangeführt werden. Schule, Beruf und das alles zu einem Hobby zusammenzukommen, das ist nicht so einfach. Das ist schon schwierig, ja, würde ich sagen. Aber vielleicht ist es alles für das eine oder andere Talent, wenn ihr jetzt noch einmal singt. Liebe Zuschauer, und jetzt, da gibt es eine Weltpremiere. Denn letztendlich singen die Tschorlauer Nachtigallen, O Erzgebirg, wie bist du Ski, und das gleich in 2 Besetzungen. O Erzgebirg, wie bist du Ski, mit deiner Wälder, ihr Wiesen, Berg und Tal. Im Winter weiß, im Sommer grün, O Erzgebirg, wie bist du Ski, bei Regen und Sonne, Schei, ob stöbert, stürmt und schneit, Betrug und Nacht und oder früh. Wie heimlich klingst du doch, nur dein Mutterspruch, O Erzgebirg, wie bist du Ski. In früher wenn der Schnee zitat, der Wasserle fließen, der Bär blüht in der Hart, wenn summt und singt in aller Früh, O Erzgebirg, wie bist du Ski, bei Regen und Sonne, Schei, ob stöbert, stürmt und schneit, Betrug und Nacht und oder früh. Wie heimlich klingst du doch, du dein Mutterspruch, O Erzgebirg, wie bist du Ski. Und wenn des Schwarz beidseitig sei, der sanften Klinge, wie duftig riecht es Hai, dort kam in der Schwamme Glied, O Erzgebirg, wie bist du Ski, bei Regen und Sonne, Scheit, ob stöbert, stürmt und schneit, Betrug und Nacht und oder früh. Wie heimlich klingst du doch, du deutsche Mutterspruch, O Erzgebirg, wie bist du Ski. In Hab ist dies so still und nah, ist Heim und Harzingrei, gut blühte Vogelbeer. Dort kam wieder Rutzen die, O Erzgebirg, wie bist du Ski. Bei Regen und Sonne, Schei, ob stöbert, stürmt und schneit, Betrug und Nacht und oder früh. Wie heimlich klingst du doch, du deutsche Mutterspruch, O Erzgebirg, wie bist du Ski. Klick auf, Bäckermeister Schellenberger. Klick auf, Marianne. Ich soll fürs Erzgebirgsensemble dann Kuchen holen. Ist er denn schon fertig? Selbstverständlich. Du kannst ihn gleich mitnehmen. Ja, ist er. Ach du meine Güte. Das heißt, du musst doch die Handschuhe anziehen, oder? Da reicht doch für eine Riesenparty. Ja, selbstverständlich. Ist da immer so groß? Beim Erzgebirgsensemble in Aue, da sind die Säle immer voll. Oh. Und da muss auch ein großer Kuchen haben. Seit wann backst du denn deinen Kuchen schon? Seit 40 Jahren. Erst mein Vater und jetzt ich. Und ist das ein besonderes Rezept? An für sich schon. Das Rezept haben wir übernommen vom Vater. Es ist ein ganz einfaches Rezept, aber mit gekochten Kartoffeln. Auf Deutsch gesagt, ein alter Armeleitkuchen. Syrischer Ardäpfelkuchen. So ist es. Die Familien zu Hause hatten alle einfache Zutaten zu Hause, Rosinen, Mehl, Butter und natürlich Kartoffeln. Ja. Erdäpfeln. Aber wie kriege ich denn den fort? Dafür, für den Kartoffelkuchen haben wir eine extra angefertigte Holzkiste. Da wird er halbiert, wird er reingetan und dann kannst du ihn mitnehmen. Na schön. Und bevor du dich auf den Weg machst, Aue spielt ja in der 2. Bundesliga. Ich weiß nicht, ob du das weißt, ja. Aber damit du auch am Sonntag in Daumen drückst, wenn wir gegen Osnabrück spielen, haben wir dafür in unserer Bäckerei ein extra angefertigtes Pfennbrot. Das mit einem eigenen Sauerteig. Und damit du auch dran denkst am Sonntag, lass es dir gut schmecken. Oh, da bedanke ich mich. Danke. Du warst bestimmt dran denken. Ja? Und den Daumen drücke ich auf alle Fälle für die feierlichen Blaue. Na, und unsere Zuschauer ganz bestimmt auch. Ich hoffe auch, dass die 3 Punkte nach Aue kommen.
So, ich mache mich jetzt nur noch in die Stadt und für euch, liebe Leute, da tanzen Mitglieder vom Erzgebirgsensemble Aue die Schwarzwasserperlen. Liebe Zuschauer, noch ein Jubiläum. 40 Jahre besteht das Erzgebirgsensemble Aue. Und Steffen Kind ist der Chef, aber noch nicht so lange dabei. Hallo Marianne, Glück auf Marianne. Seit 23 Jahren bin ich erst dabei, aber ich denke, das ist schon eine ganz schöne Zeit. Und seit 14 Jahren bin ich Chef. 14 Jahre, guck an, wie die Zeit vergeht. Ja. Ja? Also ich kam damals als kleiner Trompeter zum Erzgebirgsensemble, habe bei der Bläsergruppe mitgeblasen. Das war in der Zeit, als ich Abitur machte. Dann interessierte ich mich für Kultur, für Programmgestaltung, habe das richtig studiert und habe dann 1989 die Leitung des Erzgebirgsensembles von Manfred Blech mit übernommen. Steffen, zum Ensemble gehören ja mehrere Gruppen und auch verschiedene. Die Tanzgruppe haben wir gerade erlebt. Was gehört noch dazu? Ja, die Tanzgruppe, da bin ich ganz besonders stolz. Die bringt jugendlichen Charme und Frische auf die Bühne. Wir haben noch eine Nachwuchstanzgruppe und ein gesamtes Nachwuchsensemble. Da bringen wir den Kindern ab 6 Jahren schon bei, wie erzgebirgisches Brauchtum funktioniert, wie die Lieder klingen, sodass wir da um den Nachwuchs wahrscheinlich auf dem volksmusikalischen Gebiet keine Sorge haben brauchen. Dann haben wir unsere Bläsergruppe mit klassischer Bläserbesetzung, mit bergmännischen Weisen, Gesangs- und Instrumentalgruppen, zum Beispiel die Gesangs- und Instrumentalgruppe Auer Bergkristall. Und die sind so vielfältig, dass es da Männergesang gibt, dass es da Frauengesang gibt, dreistimmig, vierstimmig. Und wenn wir unterwegs sind, dann haben wir meist 2 Überraschungen im Gepäck. Die eine ist eine klingende, nämlich unsere russischen Hörner. Du hast sie ja schon in deiner Sendung mehrfach vorgestellt. Und eine zweite Überraschung, das ist eine kulinarische. Und das hast du auch schon herausbekommen. Genau. Nämlich unser original erzgebirgischer Erdäpfelkuchen, gebacken vom Bäckermeister Schellenberger schon all die 40 Jahre. Und der ist immer in den Programmen dabei, wenn es die Leute mögen. Und soll ich dir mal was sagen? Es gibt Leute, die buchen die Plätze im Saal an den Außenplätzen, damit sie ein Stück Kuchen abbekommen. Soweit ist es schon. Du, das muss man sich mal merken. Ja? Steffen, früher wurdet ihr ja großzügig unterstützt. Wie ist das aber heute? Ja, früher wurden wir unterstützt von staatlicher Stelle, weil man ja gesagt hat, die erzgebirgische Volkskultur muss man fördern. Heute sieht es etwas anders aus. Die Unterstützung gibt es noch, aber man muss eben sehen, wo man eine Lobby bekommt und mit Leistung auch die Mittel selbst erarbeiten, die man dann braucht, um zum Überleben. Steffen, da wünsche ich euch für die Zukunft viel Glück und viel Kraft. Aber Danke, nun hätte ich aber trotzdem noch eine kleine Bitte. Wie wär's denn mit einem richtigen schönen Abschlusstitel für meine Sendung? Ja, 40 Jahre Erzgebirgsensemble, weißt du was? Wir spielen das
allererste Lied, was für das Erzgebirgsensemble geschrieben wurde. Es entstand zur ersten Veranstaltung und heißt Rock ma na zamm. Der Text stammt vom Gründer Manfred Blechschmidt und die Melodie von einem alten Bergmann, von Helmut Heeg. Und dieses Rock ma na zamm steht vielleicht für die Gemeinschaft im Erzgebirgsensemble Aue, aber nicht nur dafür, sondern für die ganzen Erzgebirger, wie wir zusammenhalten. Na, wunderbar. Und die Aufforderung, die gab ich gleich wieder an euch alle, liebe Leute. Hört mal wenig zusammen, macht's euch gemütlich daheim, wenn jetzt die Tage kürzer und die Abende wieder länger waren. Und ich hoffe, wir sehen uns alle gesund und wohlbehalten wieder im Dezember zum Heiligenabend. Und bis dahin bin ich mit den ganz herzlichen Glück auf Ihre und eure Marianne Martin. De Maat, die bracht den Feierhand, Steicher warsch von schlimmer Schacht. Der Mutter wollt nen Laufpass kam, der Vater net, da hat gelacht. Ruck mal am Zamm, ding Zamm, ding Zamm, es wird schon gehen, schon gehen, schon gehen. Ruck mal na Zamm, na Zamm, na Zamm, nur wird's erschien. Der Bus, der war gerandet voll und noch mehr wollten da mit nein. Der Leid, die waren beraten toll, weibsen nett, das Blöcket voll. Ruck mal am Zamm, ding Zamm, ding Zamm, es wird schon gehen, schon gehen, schon gehen. Ruck mal na Zamm, na Zamm, na Zamm, nur wird's erschien. In grad auf letzter Fosenzeit wollt's noch einmal racht sehr gefrieren, wo's Leid im Clubhaus eingeschneit. Mir bleib! Und du immer geschrien. Ruck mal am Zamm, ding Zamm, ding Zamm, es wird schon gehen, schon gehen, schon gehen. Ruck mal na Zamm, na Zamm, na Zamm, nur wird's erschien. Und hat's uns wieder zusammengeführt, man wünscht, dass nächts Feiracht oft kam. Du wirst gelacht und ich kariert, dass keiner findet, sein Wackelhang. Ruck mal am Zamm, ding Zamm, ding Zamm, es wird schon gehen, schon gehen, schon gehen. Ruck mal na Zamm, na Zamm, na Zamm, nur wird's erschien.